Please check the information screens for your departing gate number. Verstehst du das schon? Alles verstanden. All of us at British Airways and our customers who Wo fliegen wir hin, Lukas? Please mind the gap between the train and the platform. Hey Lukas, wo sin wir grad? London. London. Irgendwie erinnert mich das an was. Oh Mann. Soundkulisse London. Scheißmucke. Londoner Müll. Alter, mind the gap, mind the gap. Ja, Lukas, okay. Die haben dich gefunden. Boah, boah, boah. Oh, shit. Alter. Boah. Heute die neue Aston Martin. Es ist rot. Hallo. Alter, Lukas, das ist am Arsch, Alter. Oh, wie fett das ist. Alter, das ist ein BMW. Alter, das ist ein fucking Marsch. Alter, das sind schöne Pferde. Alter, das sind lauter Pferde. Hä? Ich weiß nicht, was das ist. Also da ist ein Brunnen, da ist also eine Säule, Obelisk oder wie es heißt, da ist ein Brunnen und da ist so ein fettes Gebäude, ich check das nicht. Lukas, wie heißt denn der Platz? Trafalgar Square. Ah. Rüstungen, Alter. Mir gehört England. Du bist der Herrscher von England. Mir gehört der Platz. Ach so, dir gehört der. Sogar die Polizei fährt falsch. Alter, da ist eine Krone oben auf der Laterne. Oh. Alter, die Bäume hast du schon nice gepflanzt, muss man schon lassen. Wie viel sind das ungefähr? 20. Hä? Ist das nicht eigentlich der englische? Alter! Ein Flugzeug! Moin alle Miese. 5 vor Supreme. Alter, die Zeit läuft, lauf, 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 Alter, lauf, Mann! Lauf, Mann, Alter, du hast nur noch 10 Sekunden, Alter! Ey, jetzt mal ohne Scheiß, dieser Rasen, der ist einfach so nice, Alter. Wenn du da draufsteigst, Knast. Merci. Mind the gap. Mind the gap, Mann. Haben Sie einen Leberkäs? Ich hätte jetzt echt gerne einen Leberkäs. Läuft schon. So richtig geile Leberkässemmel. Oh, Scheiße! Es geht eigentlich bloß darum, wie spät es ist, ne? Filter von London. Schau dir mal die Scheiße an. Natürlich machst du das auch, weil du nice wirkst. Du Prolet! Ich hab gehört, wer dort durchgeht, kriegt der übelste Gnackpatschen. Letzt komplett am Arsch. Ja. Und hier das schwerste Tor in ganz England. Weil es ja flitzt und du kriegst das Ding nicht auf. Der Baum, der ist ja voll schön. Das möchte ich heute im Blatt sehen, wie du das da ins Gesicht schmierst, okay? Na, dafür ist Gucci. Das Blatt. Absolut natürlich. The Royal Pubs. Germany! Das ist der erste. Nein, das ist nicht da drin. Die Kamera ist kurz vorm Sterben. Da ist ein Hubschrauber, da ist ein Flugzeug, da ist ein Audi A8. Man kommt nach England und was ist mit dem Wetter? Alter, Big Ben Uhr! von daheim. Alter, ich mach grad ein Foto, bitte sei das einer. Lecker. Das ist so asslich, das Schiff. Baba. Meine Augenlider han größer wie der Rest von meinem Kopf. Was würden Sie Ihrem früheren Ich raten? Fahr nach London. So, Lukas, jetzt bist du in London. Gefällt's dir jetzt? Voll besser. Schon. Ich schwitz nicht. Du schwitzt nicht? Meine Augenlider nicht so heiß, nicht heißer als der Rest von meinem Körper. Und die Themse ist auch mega nice, oder? Sauberer als der Tiber auf jeden Fall. Ja, stimmt. Okay, jetzt hauen wir uns erstmal asslige Fish and Chips rein, oder? Ja, und dann wird Supreme eingekauft. Digga. Lukas, wie viel Uhr ist? 5 nach 12. Ich kauf mir Supreme. Okay, fett ist die asozial Fish and Chips. Auf geht's, gib. Da. Fish and Chips. Alter, nice Fish and Chips. Schön an der Themse. Klatsch mal, du, alle. Tschüss. Eine riesenfette Glasscherbe, Alter. Ich hab so hier reinsteigen, weil sonst hast du eine riesenfette Glasscherbe in deinem Fuß drin. Das ist echt geil. Wow. Alter, der Boden ist ja wie geschmiert. Das wird die NASA-Rakete. Ich weiß leider nicht genau. Ist das ein Opel? Ja. Wieder aus. Sheesh, Alter. Da sind die Stars von morgen. Oh. Ah. Ich hab grad übelst alle ziehen lassen. Und bei dem stinkt's grad abnormal. Okay, der Bums. Alter. Scheißmarken. Was machen wir? Okay.